Ich begrüße euch zu diesem Sonntag, 29. März. Fast ist der März vorbei, die Karwoche fängt an. Es heisst heute im Losungstext, Psalm 142,4: Wenn mein Geist in Ängsten ist, so kennst du doch meinen Pfad. Und im 2. Korinther 1, 3 und 4 sagt der Paulus: Gelobt sei Gott, der Vater unseres Herrn Jesus Christus, der Vater der Barmherzigkeit und Gott allen Trostes, der uns tröstet in aller unserer Bedrängnis. Ja, es ist fast nicht zu glauben, ob schon die Losungen ja zufällig gezogen werden aus einem grossen Kübel, 1500 Losses von den Herrenhuter, dass das eben nicht ein Zufall ist und dass das oftmals wieder so präzise trifft. Zum Auftakt von der Karwoche, fast unheimlich, die Angst, die hier beschrieben wird. Natürlich, Gott kennt ja den Weg, aber jemand wird ja Blut schwitzen in dieser Woche vor Angst. Das ist sehr, sehr selten. Das ist das Maximum von Angst, das Skala 10. Und nachher auch wieder sehr passend dazu der Lehrtext 2. Korinther 1, der wird ja jeweils rausgelesen, das kann passen aus dem Neuen Testament, wo wir sehen, das Stichwort Bedrängnis, ich meine, das ist eine der besten Zusammenfassungen von dem, was der Kreuzesweg ausmacht. Die Einstiegsfrage ist: Warum lässt Gott uns in Angst und Bedrängnis, Angst AT heute, Bedrängnis NT, geraten, wenn wir ihm doch vertrauen? Ist das eine gute Reklame für Gottes Reich? Es gibt ja Leute, die sagen: Komm mir nicht mit Jesus und Gott, ich habe schon selber genug Probleme. Also das würde jetzt so da noch nahtlos reinpassen. Ich möchte euch gerne jetzt das Zürcher Wappen vorführen. Das kann ich heute sehr gut brauchen. Ihr kennt es ja alle. Wunderschönes Wasser auf der einen Seite und nachher Weiss, das zunimmt auf der anderen Seite. So seht ihr das alle gut. Ich möchte dazu ein paar Gedanken machen. Schauen wir mal das Blaue an. Nehmen wir das jetzt mal als Sinnbild vom Wasser, vom Tod in dem Sinn, von etwas Gefährlichem für uns. Es gibt auch andere Bedeutung vom Wasser, aber eben die Flut, das Verderben, Angst, Bedrängnis sind hier drinnen, Tod, schlussendlich jede Art von Gefahr. Schauen wir das Weisse an auf der anderen Seite und bringen wir da unsere Wunschvorstellungen rein. Je mehr dass das Vertrauen wächst gegen oben, je mehr die Herrlichkeit von Gott in unserem Leben irgendwo ist, seine Gegenwart, sein Licht, einfach alles, was hier mit Weiss symbolisiert werden kann, desto weniger gibt es vom Blauen nebendran. Also, desto weniger Gefahren kommen, desto weniger Bedrängnis und Tod ist in unserer Nachbarschaft. Das ist nicht ganz ein Zufall, dass ich jetzt hier gerade das Zürcher Wappen gefunden habe, weil ein Erlebnis ist mir in den Sinn gekommen. Ich bin ja Nachfahre von den Täufer, mütterlicherseits. Und ich habe schon lange gewusst, jahrelang, während meinem Studium, nach meinem Studium, eigentlich ist das etwas, das noch auf mich wartet, nämlich eine wirkliche, bewusste Taufe. Da erklären sich dann auch noch ein paar Sachen und ich weiss dann noch ein bisschen besser, was es heisst, mit Jesus in den Tod absteigen und ins Leben zurückkommen und kann das vor Menschen bezeugen. Ich habe immer so mit Zweifel Probleme gehabt. Ich wusste, das wird mir gut tun, es wird entscheidend sein. Und jetzt hat es die Einladung gegeben auf den 26. Juni 2004, also vor knapp 16 Jahren, wo ein Täufergedenkstein, dort wo man die ersten Märtyrer hat ertränkt an der Lingmatt, sollte eingesetzt werden am Ufer, dort wo es alle Leute sehen. Freunde sind gekommen, solche, die ich kennt aus den USA, eben auch Täufer, sowohl Mennoniten wie auch amische Freunde aus der Schweiz. Natürlich war auch die Stadtregierung der, die säkulare und die kirchliche vom Kanton. Und es ist zu entschuldigenden Worten gekommen. Es hat diesen Menschen wirklich leid getan, was passiert ist, unter der damaligen Kirche- und Stadtleitung. Ich war dort, habe das genossen, den Moment, und dann plötzlich habe ich gehört, das ist dein Tag. Gott hat mir gesagt, das ist dein Tag. Zuerst habe ich nicht geschaut, dann habe ich gewusst, das ist der Tag von meiner Taufe.
Ich habe es nicht recht geglaubt. Und dann habe ich gesagt, okay, Gott, wenn das dein Weg ist und wenn das so sein soll, möchte ich es doch noch ein bisschen bewiesen haben. Ich habe nicht einmal ein Frotteetüchchen, geschwiegen Badhose, nichts bei mir gehabt, ich war einfach der gewesen. Und dann habe ich einerseits mal das Losungsbüchlein vorgenommen, weil das ist ja tatsächlich in vielen solchen Situationen auch noch ein bisschen wegweisend, ist etwas gestanden über die Taufe. Dann ist noch einer hergestanden vor das Publikum und hat so ein gelbes Verkehrskärtchen aufgehabt, so, schaut da hier, das ist der Tagesausweis von Paul Manz. Der ist verloren gegangen, wir haben ihn gefunden, ich möchte dem Paul Manz gerne zurückgeben. Und Paul Manz ist vorgegangen, hat das gebracht, das war ein Nachfahre von dem ertränkten Felix Manz, der als erster dort eben als Märtyrer gestorben ist. Vor ungefähr 500 Jahren. Und dann habe ich auch geschaut, also Paul bei Vornamen, Manz, irgendwie das Reintauchen, er ist ja dort ertränkt worden an der Limmat. Irgendwie hat alles zusammengepasst, ich habe einfach gewusst, das muss sein. Und ja, da müssen natürlich dann noch Leute sein, die das machen. Niemand hat Badhosen und irgendetwas bei sich gehabt. Und da habe ich 2 amerikanische Bischöfe gefragt, die ich gut kennt habe, aus früheren Versöhnungsarbeiten, Landeskirchentäufer. Beide waren sofort dabei gewesen. Ich habe gesagt, ganz klar, das ist sicher ein Ruf von Gott. Und der eine Name ist, der andere noch nicht. Also die Strenggläubigeren und die, die es ein bisschen von der anderen Seite her nehmen. Und zusammen sind sie mit mir dort in die Lingmatt gestiegen. Ich habe gerade gehört, Glocken vom Grossmünster läuten. Das war am Nachmittag irgendwie um 4 Uhr. Dann bin ich dort in den Fluten von Lingmatt untergegangen und raufgekommen als ein Mensch, der mit Jesus Christus gestorben ist und mit ihm wieder auferstanden. Ich habe mir erlaubt, das Zürcher Wappen jetzt anders zusammenzusetzen. Das hat eine bestimmte Bewandtnis. Wir sehen wiederum blau, symbolisiert Flut, Wasser, Gefahr, Herausforderungen, ein Test vom Leben, eine Erprobung, schlussendlich sogar Prüfungen. Das kann gehen bis zum Martyrium von Felix Manz zu vielen anderen. Das Resultat wird sein, ein Christ wird wasserdicht, er wird wetterfest, er geht durch alles durch. Und jetzt sehen wir die andere Seite, weiss, da sagt ja der Paulus, in dem allem überwinden wir weit durch den, der uns hat geliebt. Ja, wir erleben ja seine Liebe genau in diesen Prüfungen, mehr als sonst irgendwo im Leben. Die grössten Prüfungen sind ja Jesus so am Schluss noch bevorstanden und dann ist er durchgegangen. Und genau so und wahrscheinlich eben nur so. Nur so wächst wirkliches Vertrauen. Hier erleben wir Gott. Und da kommt es zu Verwechslungen. Leider muss man sagen, wir denken jetzt, an unserer Stelle ist Jesus Christus gestorben. Ja, das stimmt. An unserer Stelle. Und wenn man dann einen Schritt weiter geht und sagt, ja, das erübrigt ja jetzt, dass wir auch nochmal irgendwie durch das Zeug durchgezogen werden. Wie sagt dann Theologia Gloria, eine Theologie der Herrlichkeit, der Glorie. Jetzt kommen wir schon, meinetwegen ins 1000-jährige Reich, sagen Teil, wo der Satan nur noch so ein bisschen mit den Drachen nur noch ein bisschen mit dem Schwanz schwänzeln, aber sonst ist er eigentlich besiegt. Das kann uns alles zusammen nicht mehr viel anhaben. Jetzt ist ja das Reich Gottes auf dem Vormarsch, jetzt geht es flott weiter, jetzt können wir das Land einnehmen. Ja, er ist unser Schicksal. Er ist wirklich für uns hergestanden, aber er ist auch unser Schicksal. Er ist immer noch für uns, aber er ist auch in uns. Und die Herrlichkeit von Gott ist anders und überzeugender, wenn sie eben immer wieder irgendeine Form ins Wasser steigt und vielleicht immer mehr, aber nachher als wasserdicht immer wieder auftaucht. Das ist nachher der Preis, den wir bereit sind zu zahlen. Der Preis ist es, verbunden mit dieser Bedrängnis, verbunden mit vielen Ängsten, was ausmacht, dass das Evangelium so eine Kraft hat in unserer, sagen wir mal, ein bisschen oberflächlichen Zeit, wo alles ein bisschen billig geworden ist. Da sind ein paar, für die ist es nicht billig, für ihre Überzeugung herzustehen. Ich wünsche euch einen schönen Sonntag.